Soll ich zum Tisch nehmen? Und holen wir den Latz. Wollen wir singen? Okay. Du musst krabbeln. Kann ich dir etwas rausgeben, Aaron? Willst du eine Gabel? Das Messer auch? Oh, ist das kalt. Du darfst ja nicht den Hebel tun, bitte. Gell, sonst komme ich nicht mehr nie. Hey und willkommen zu dem neuen Vlog. Weekly Vlog oder so. Ich muss sagen, Storyflow hat mich schon sehr inspiriert, jetzt mit den Weekly Vlogs, die sie jetzt am Machen sind. Und darum habe ich gedacht, ich fange auch wieder an, weil ich finde es einfach cool. Es macht mir Spass. Und ich finde es schade, habe ich es die letzten 3 Jahre nicht gemacht, weil es gibt mega viel, oder es hat mega viel zu zeigen und zu erzählen gegeben und so. Und es ist für mich einfach auch immer eine mega schöne Erinnerung. Also, Moment, genau, wo wir festhalten in Form von Videos. Ich mache es in erster Linie so Vloggen, tue ich eigentlich wirklich für mich, für coole Erinnerungen und nicht für euch, blöd gesagt. Ja, das ist natürlich dann noch ein Tüpfchen auf mich, wenn es euch dann auch gefällt. So, wir haben noch eine kleine kreative Session. Ich schreibe da ein kleines sein Fotoalbum noch die Kommentare und der tut noch ein bisschen möhlen. Lau. Lau. Na. Da. Gau. Oh. Gong. An. Du musst ein Rezept suchen. Ein Rezept suchen. Das haben wir doch irgendwo gehabt, da. Der macht Spätzle. Wir machen nicht die von Betty Bossi, wir machen die von nicht Migusto, sondern Volkschefkoch von Swiss Milk. Die machen wir. Da. Doch, schau, die sieht so fein aus. Nom, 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 nom. Das kann ich da lesen. Milch, Bärlauchblätter. Wenn wir Bärlauchblätter müssen wir gründlich waschen. Dann brauchen wir 4 Eier, Wasser. Würdest du mal Bärlauchblättchen waschen? Hm? Ist das gut? Mama. Hast du angestellt? Oh, super. Sag mal. Ist es jetzt auf 0? Lass mal los. Jetzt ist es auf 0. Super. Achtung, ich muss geschwind noch schauen, wie viel das wir noch mit rein tun. Nur noch ein Gutsch. So. Schau, jetzt kannst du den Bärlauch drin tun. München. Da. Gut, hast du alles drin? Super, dann müssen wir das pürieren. Eben. Tust du heben? Super. Am besten tust du das Ei kannst du so auf die Fläche. Nochmal so, siehst du? Und jetzt hat es da ein Ding, kann man da mit den Däumen, kann man da rein. Da kann man da gut aufmachen. Und dann haben wir das Ei. Willst du mal probieren? Dann tun wir das Ei, schau, das tun wir jetzt gerade, da ist jetzt schon noch keine Schale drin, das tun wir jetzt schon da drin. So. Und verschwunden ist das Ei. Schau, jetzt kannst du da, hast du das nächste Ei, willst du probieren? Ist da am Boden? Nochmal probieren. Gut, jetzt müssen wir gut schauen. Schau. Da, jetzt kannst du mit deinen Fingern da. So. Ja, genau, super. Jetzt tun wir mal ganz vorsichtig, gell? Und wir machen jetzt hier einen Teller, dann können wir alle Schalen können wir noch wieder rausfischen. Hat es jetzt keine Schale drin? Gut. Tun wir den auch wieder da rein. Mama. Aufschlagen. Ja, vorsichtig. Weg nicht. Ist gut gemacht. Jetzt müssen wir geschwind die Hände waschen, die sind einmal so geschleimig. Mhm. Gell? Noch geschwind putzen. Da. Steht da voller Ei? Nein, Hupe. Ein bisschen geschleimig. Mimi. Geschleimig vom Ei. Mimi. Mimi. Ei. Geschleimig vom Ei. Hm? So, das kommt auch noch da drin. Wie ihr bis jetzt schon gesehen habt, werde ich euch hauptsächlich so ein bisschen in meinem Mami-Alltag mitnehmen. Und vor allem auch, denke ich, in so, wie sagen wir dem, Haushaltsarbeiten, Selbstversorgerarbeiten. Wir sind jetzt gerade, wie ihr gesehen habt, haben wir einen Spätzleteig gemacht mit Bärlauch. Und ja, das ist einfach ein Thema, das mich mega interessiert und das ich mega spannend finde. Ich habe hier so ein cooles Spätzli-Sieb. Ich muss zugeben, ich mache zum ersten Mal gerade Spätzli. Und das mit Bärlauch. Und ich hoffe, es kommt gut. Aber ich glaube schon. Es sieht richtig, richtig gut aus. Und es funktioniert jetzt auch. Die erste Fuhr ist mir abgefallen, weil das Wasser zu wenig warm war. Und gut habe ich es noch gecheckt, weil jetzt funktioniert es. Und sie sehen richtig schön aus. Aber das rühren wir natürlich nicht weg. Das sieht einfach nicht so schön aus. Aber geschmacklich ist natürlich das immer noch gut. Das bröteln wir heute Abend an zur Nacht. Bella. Bella. Oh, Mama. Oh ja, der brennt. One, oh, one, two, three, four. Uhuhuhu. Two, three, Ich muss mir ein Nuschi holen. Danke vielmals. Danke vielmals. So. Ibe. Hi. Hi. Hi, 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 hi. Es ist jetzt tatsächlich schon einen Tag später. Aber ich habe gestern angefangen, das Menü zu kochen und darum habe ich gedacht, ich nehme jetzt heute gleich auch noch ein bisschen mit. Und zwar gibt's heute Bärlauchspätzli mit Rüebli und Kotelett. Das habe ich jetzt schon mariniert mit einer Senf, Honig, Sojasauce, ein bisschen Salz und Pfeffer und ein bisschen Öl. Die sind jetzt schon seit 2 Stunden oder so marinieren. Ja, und jetzt kochen wir da den Rest noch und braten alles an. Und dann hoffen wir, dass es eine gelungene Nacht gibt. Eine Rutschbahn gemacht. So, wir sind heute kreativ und haben da einen schönen Spielteppich, Autoteppich imitiert. Mit ein paar A3 Blätter. Jetzt können wir da spielen. Mir ist jetzt gerade in den Sinn gekommen, dass ich diese Woche eigentlich auch vloggen wollte. Und wir haben jetzt Samstagmittag schon bald. Ich muss euch mal schon zeigen, was im März jetzt gerade passiert ist. Ja, sicher 5 cm neue Schnecke. Wir sind jetzt noch ein bisschen am Putzen und am Aufräumen und zum Mittag gehen wir zu meiner Mami. Also richtig cool, dann müssen wir nicht zum Mittag kochen. Ja, aber ich glaube, dann nehme ich euch heute noch mal ein bisschen mit. Zuerst kümmere ich mich jetzt mal geschwind um das Chaos. Zack, das sieht doch schon viel, viel besser aus. Und jetzt nur noch geschwind saugern. So, wir haben Sonntagabend. Ich habe Kopfhörer drin, weil ich am Video schauen bin, nebenbei. Ich stehe da in unserem Küchenchaos. Wir haben einen Besuch gehabt heute. Mega cool gewesen. Ich wollte jetzt da nichts filmen, aber ich muss so jetzt, wenn da die Sonne wie scheint. Also das sieht ja aus. Ich weiß nicht, ob ich das schlau auf die Kamera bringe. Mal, ich glaube, ihr seht es. Die Scheiben müssen unbedingt mal geputzt werden. Ja. Ich bin auf jeden Fall jetzt hier am Aufräumen und Putzen. Und dann nachher noch etwas zur Nacht vorbereiten, kochen, wie auch immer. Mal schauen, keine Ahnung. Ich weiss nicht, wie sinnvoll der Vlog war und wie zusammenhängend und so. Ich nehme an, im Schnitt muss ich noch ein paar Voice-Overs machen und so. Aber ja, ich glaube, ich tue da mal, ich widme mich mal noch dem Chaos da. Wir haben zum Mittag Raclette gehabt. Ich muss sagen, ich habe sehr gerne Raclette, aber ich mag dann zum Nacht einmal nicht mehr so irgendwie ein riesiges Küche zu machen. Oder einfach auch einfach so mastig mag ich dann irgendwie einmal nicht mehr. Darum gibt es jetzt heute Abend ein bisschen Brot, Butter, Gomfi, etwas Leichteres. Und ich habe da noch so eine Peperoni, die auch noch gegessen werden darf. Ich weiss jetzt übrigens nicht, ob ich das in dem Video schon erzählt habe oder gesagt habe. Wenn euch so etwas in die Richtung gefällt, so ein bisschen vlogmässig, daheim Sachen machen, kochen, putzen, waschen, was gerade so ansteht. Und Garten-Content kommt schon gleich wieder, weil ich habe mit meiner Mami zusammen einen Garten. Dann, wenn euch das alles interessiert und die Art und Weise, wie ich da filme und vlogge, es euch gefällt, also würde ich mich mega freuen, wenn Daumen nach oben, mich abonnieren, genau, wenn ihr nichts mehr verpassen wollt. Ich habe wirklich vor, wieder regelmäßiger YouTube-Videos zu produzieren. Ich mache jetzt Nacht, dann gibt's jetzt Nacht. Somit wünsche ich euch einen guten und bis bald. Tschüss.